So, also, ich präsentiere euch das neue Spiel Wandtafelfußball. Einfach mal erzählen, das Spiel kann noch, wenn ich mir mal gewisse Geschichte? Geo. Geschichte. Geo. Geschichte Geo-Lehrer. Gut. So, ich stelle eine Frage, also für die, die es nicht wissen, ich stelle eine Frage. Und wer eine Frage richtig hat, geht die Bolle einmal rüber. Und es braucht 2 Zick für ein Goal zu machen. Aber wenn die Ball jetzt so ist, kann der Gegner sie wieder zurückrufen. Und nachher geht es wieder zurück und er kann euch so ein Goal machen. So. Links ist jetzt Dani und Merci, rechts merci, ist merci, Freddy. Merci, merci. So. Dann fangen wir mit der ersten Frage an. Der Bundesrat hat uns versprochen, am 8. Juni alles wieder aufzutun. Die Maßnahmen werden aufgelöst. Aber wie heisst die Stadt, in der das Virus ausgebrochen ist? Gar nicht? Wuhan. Genau, richtig. Ich hab keine. Falsche Nein, Seite. stopp. Ja, genau. So. Ja. Je nach dem Virus. Ja, nach dem Virus werden wir einfach mal eins trinken. Ja. Weißt du, so ein Grüne mit Red Bull. Aber von wo kommt der ursprünglich das Rezept vom Energy Drink? Dani? Das Rezept vom Energy Drink. Also das Rezept von Red Bull. USA. Nein. Shot. Willst du Freddy noch versuchen? Ja? Großbritannien? Nein. Haben beide keinen Punkt, keinen Zug bekommen. Es war Thailand gewesen. Okay. Voilà. Ausgang hin Der oder Boser. Her. Musik ist wichtig. Der Text euch. Pedro der Boser. Der ba. Geht Buzzer. Ich hab gesagt. Nochmal. Ausgang hin oder her. Musik ist wichtig. Der Text euch. Wie heisst das Lied vom amerikanischen Rapper, der in der dritten Strophe 224 Wörter in 31 Sekunden abdeckt? Dari? Fuck, ich muss den Namen nicht sehen. Das ist vom Eminem. Ja. Und das heisst. Ah, da kommt der Name nicht sehen. Fuck! Ich weiß nicht. Ah, wie heisst das? 5, 4, Ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht, was nicht sehen. 2, 1. Wie heisst nochmal die Frage? Gut, wie heisst das Lied, wo ein amerikanischer Rapper in der dritten Strophe 224 Wörter in 31 Sekunden abdeckt? Ja, das ist Das schwierig. sind 7,23 Wörter pro Sekunde. Ah, 7, das ist das von meinem Rap God nicht. Nein, Was? 10, weiss nicht was ist Godzilla gewesen. Nein. 7,23 Wörter pro Sekunde. In der dritten Strophe ist Godzilla. Als ob Nummer 7. Ich hab gemeint 10. So, Ja, 7 ist doch ey, besser. wieder kein Punkt. Ach Das Menno! ist schwierig. Das ist Ach sehr schwierig. Menno! Ich Ah, habe das nur mit Dani gestern über das geschnurrt gehabt. Oh Mann. Godzilla. Eine bekannte Figur von Film und Fernsehen. Ah ja. Die Grundidee hat der Produzent Tomoyuki Tanaka gehabt. Wann ist ja der letzte Gorilla, ach Gorilla, Godzilla Film im Kino gesehen? Ready? 2012. Nein, Scheiße. willst du da nicht noch probieren? 2015. Nein, Shot. Es wäre 2019 gewesen. Was? Godzilla 2 King of the Monsters. Ah, nicht komplett verdrängt. Ja, wir sind immer noch gleich. Stane 4, also Stane 4, da kommt bald ein Punkt, ist nah dran am Goal. Weiter, japanische Kultur, so interessant. Am schönsten finde ich aber die Kirschblüten. Wenn zeigen Geschichte, die Kirschblüten. Ja. Wer ja? Was? Ich ja. Ja, Freddy. Im April. Ich lasse jetzt die Zahlen. Es war Ende März. Okay. Man kann streiten, geht. Zurück in die Bolle. Wieder in die Mitte. Uff, uff. Alles steht jetzt wieder offen. What a save. So, gehen wir von Japan weg und gehen wir zur Hauptstadt. Die Hauptstadt von Albanien. Dani, Tirana. Richtig. Alter, voll auf die Müsse geschlagen, an den Nussgerüst-Spende. Hauptstadt von Kolumbien. Nein, nein. Nein. Dani, Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ready. Ich weiß es auch nicht. Es war Bogota gewesen. Keine Ahnung, Alter. Ich weiß nicht, was ich Logisch, gedrückt habe. Alter. Bogota. Die Hauptstadt von Schweden. Dani, Stockholm. Als Richtig, ob er und schnell Dani ist gewesen. Hat ein Goal gemacht. 3 Punkte. Hauptstadt von Vietnam. Freddy? Ach du Scheiße, wieso habe ich getrickt? Hauptstadt von Vietnam ist. Nein, Dao Lai heisst Hallo. Ach du Scheiße. Ich weiß es nicht. 5, 4, 3, 2, 1. Dani, Tino? Vietnam? Nein. Schade. Also Vietcong ist ganz sicher nicht. Das ist klar. Nein, es war Hanoi. Oh, nein. Ach, Menno. Oh ja. Das habe ich nur genau gegoogelt mal. Was ist die Hauptstadt von Marokko? Freddy? Marrakesch. Aber nicht. Ich habe es probiert. Toni? Keine Ahnung, weißt Es war Rabat gewesen. du. Rabat. Okay. Und die Hauptstadt von Neuseeland? Bin ich raus. Hä? Warte. Neuseeland. Ich gebe auch der Anfangsbuchstabe W. Wie? Wie? Das klingt so britisch, so richtig. Ich hätte einen britischen Nachnamen. Oh! Ah! Fuck. Wisconsin. Was? Nein, das ist ja nicht gebuzzert. Ey. Ich weiß. Darum habe ich einfach etwas gesagt. Da, Also, es ist aber nicht so wie Zigarettenverpackung, oder? 5, 4, Ein blauer Vogel. 3, 2, 1. Wellington. Also mit Winston bist du voll, oh ja, ein bisschen in der Nähe. Ja. Gut. Da ich leider keine Hauptstadt von der Antarktis gefunden habe, müssen dir jetzt raten, wie groß die Antarktis ist. Der, der näher dran ist, hat einen Punkt. Okay. In Quadratkilometern. Okay. Und Okay. bitte in Millionen. Ah, das wäre schon Millionenbereich, okay. Ja, das ist, glaube ich, völlig gross. Also ich gebe jetzt einfach mal einen Guess. Müsste ich gleichzeitig sagen. Ja, stimmt. Ich la entscheiden. Ihr müsst beide bereit sein. Okay, Also ich habe etwas. ich habe ja etwas. Gut, Freddy. Easy, ich sage jetzt mal 500 Millionen. Toni. 10 Millionen. Und richtig ist 14 Millionen. Ach, Mann. Let's go. Dani geht wieder in Führung. So, ein paar Musikfragen. Nein. Let's go. Hoffentlich. Nennt mir ein Mitglied von den Beatles, aber nicht John Lennon. Ah, scheiße. Oh, du bist da. Ich schaue mir gut. Ich weiß. Das ist gerade richtig erbärmlich. Also eins sollte man wirklich wissen. Also meiner Meinung nach. Eins habe ich müssen googlen. Wir haben drei zur Auswahl. Der Schlagzeuger, Ja. der Gitarrist und der Bassist. Oder Gitarrist, nein, so, ja. Beatles hast du gesagt. Ja. Ah, nein, ja, gar nicht. Langt er heute nur einen Vornamen, aber nicht. Ja, nur ein Vorname. Hat einer nicht. Also, Paul. es langt Oh, nur sorry. ein Vorname. Nachname, ja, erzähl. Hat einer nicht Paul geheißen oder Paul oder Paul? Genau, Paul McCartney. Genau, der Ah. habe ich gemeint. Genau der. Da, der hat das Goal geschossen. Ach du Nein, Kacke. hinkt es da nicht. Gut, das ist eh meine Kategorie. Jetzt kann ich abreißen. Hoffentlich. Wie heisst das zweite Album von Nirvana? Ah, nein, doch nicht. Nochmal zurück. Never mind. Terra Collapse. Oh nein, sorry, falsch. Das Album ist blau. Ist das Das nicht ist das, das was mit dem mit Baby? Crash. Ist das das? Ja, Ist Und wie heisst das? das das, was er mit K hat? es ist das bekannteste Album. Ja, da. Heisst das Baby? Nein. Schade. Freddy, dir ist noch eine Chance. Nein, ich schweige gescheiter als, ja. Ach, sorry, Nevermind gewesen. Freddy hat es ja gerade gesehen, aber er hat nicht gepasst. Alter! Oh! Bin doch. Ja, selber schon. Was schwierig. Ah, Ah, kannst du wieder Buzzer zurückgehen? So. Wer ist der Erste gewesen, der mit seinem Musikvideo 1 Milliarde Klicks auf YouTube bekommen hat? Freddy, Sei, genau. let's go. Der ist mal Freddy in Viereck. Ja, wow, das ist ein Verwandter, Alter. Hat. I. Gut. Wie heisst die Gruppe von H.P. Baxter? Nein! Dani? The Futures. Nein, ja, was? Nein, nicht Baxter. Nein, nochmal. Der andere H.P. Baxter, okay. Freddy, du hast noch eine Chance. Keine Ahnung, Alter. Alter! Ja, Rammstein. Ich sage, ich kann das Lied Maria, I Like It Loud. Ja, Ja. Hyper, ja, hä? Freddy. Scooter. Was? Scooter. Scooter, genau. Ah, doch. Ah, geil. Oh, jetzt Freddy hat das Goal geschossen. 2-1. Digga, 2-1. Futures. Da müssen wir schon ein bisschen mehr Chili treiben. So, gehen wir noch schnell am Schluss zur Filmindustrie. Ah, Let's go. Für welchen Film hat Leonardo DiCaprio den Oscar gewonnen? Freddy? Revenant. Ja? Revenant? Ah, okay, Ja. okay. Was ist der deutsche Name von dem Film? Oh, Nein, Spaß. Das sind schwul, der Rückkehrer. Gut. Wer hat in der Batman-Trilogie Regie geführt? Ready? Scheiße, wie heißt jetzt? Christopher Nolan. Genau. Ja, aber Digga. Oh, und Freddy hat das Goal gebracht! 2-2! Der hat ja auch Inception, Ja, Interstellar, ja. Da der Zaubererfilm, den ich nicht mehr weiss. Ja, ich weiß gerade nicht mehr, wie der heißt. Naja, Zauberer halt von Oz. Was? Und er hat noch Momento. Und jetzt im Sommer kommt ein neuer raus. Ja, also gut, komm, mach weiter. Ja. In welchem Jahr spielt der Film von Todd Phillips Joker? In welchem Jahr spielt. Also, in welcher Szenerie, in welchem Jahr spielt der Film Joker? Keine Ahnung. Also ist das mit. Also der Joker, wo gerade. Ja, von Todd Phillips. Mit Der, der gerade 2019 raus ist. Joachim. Ja. Hast du sie getrickt? Oder habe ich vergessen zurückzusetzen? Du hast mich vergessen zurückzusetzen. Wirklich. Geht nochmal. In welchem Jahr spielt Joker? Keine Ahnung. Jetzt behaupte ich mal etwas. Ja? 1980. Genau, in den 80er Jahren. Schwör? Also, wenn man es ganz genau will nehmen, also ich hätte 80er als Antwort Ah, genommen, also 1980 ist nicht 80er. Halt. Do. Es spielt eigentlich im Jahr 1981. Ah, hallo? Skibogen. Freddy 4! Freddy 4. Scheiß Kategorie. Vielleicht wird 2-2, es gibt ein paar Stech. Verdammt. Am 6. November kommt Black Widow ins Kino. Mit dem Film wird die neue MCU-Phase angefangen. Wie viel die Phase wäre denn das? Du hast mich nicht zurückgesetzt, du hast mich nicht zurückgesetzt. Ja, Ich weiß eh nicht! Freddy, Vierter. genau. Alter, Fickt jetzt einfach setz eine mich zurück. Kategorie. 3-2! Let's go. 3-2. So, kommen wir zur letzten Frage. Schon mal eine andere Kategorie, merci. Letzte Frage. Marvels, Ja. Themen, Eh. Star Wars. Man kann die Filme, Serien. Wo kann man die? Ja, Freddy. Disney Plus. Genau! Das ist gar nicht. Ja, jetzt stimmt's. Jetzt. Aber ich kann gerade noch eine, ich mache gerade eine aus meiner Seele. Wer ist der Rüttli-Schwur gewesen? Das Also, ist jetzt, ich habe etwas im Kopf, aber ich will nichts Falsches sagen. Ich will auch nichts Falsches sagen. Ich kann nichts sagen, aber ich muss es nachschauen. Ja, Rüttli-Schwur. Ich sage es gleich. Geh mal. Geh mal. 12, 91. Genau! Ja. Oha. Genau, Let's das go. geht wieder in die Mitte. Sollen wir noch weiter noch? Ja, bitte. Ja. Dann müssen wir was erfinden. Ja, ich habe Verfilmung kritisch. Ein deutscher Rapper Alter. hat sein neues Meine Album Boser. angekündigt. Ja, Boser. Ein neues Album angekündigt. Von welchem deutschen Rapper rede ich? Ready? Ich rate jetzt mal. Capital Bra. Ja, ist richtig. Was genau gewusst? Was genau gewusst? So. Oh mein Gott. Gut. Netflix gibt's eigentlich schon ganz lang. Boser. Seit wann gibt's endlich Netflix? Was ist das Gründungsjahr? Ja, Freddy. 2000. Uff, sagst. Oder bin ich zu früh? Also nochmal, 2006. sagst du. Ja, ich glaube, ich bin zu früh. Du bist zu früh. Sagst du. Du bist viel zu spät. 1997. 97, Was das habe ist ich die schon Chance nicht bekommen, hallo? Hat es gewusst, gell? Nein, aber gleich. Sorry, Dani. Das gibt ja. Er hat sowieso keinen Pick. Keiner bekommen. Ist wieder Schiebung, Alter. Sind wir auch gerade bei Gründungsjahren? Mhm. Wann war das Gründungsjahr von Snapchat gewesen? Warte grad nochmal. Wer ist das Gründungsjahr von Snapchat gewesen? Dani! 2012. Falsch. Freddy? 2013. Falsch. 2011. Alter. Aber ich habe gerade nochmal das Gründungsjahr. Gell? Er ruft Boser. Boser. Warte grad. Gut. Das Gründungsjahr von YouTube. Also bitte. Jetzt habe ich etwas im Kopf, aber bin mir nicht sicher. Ready? 2000. Nein. Was? Was war das gewesen? Ich weiß es nicht. 5. 2005. Das stimmt. Also, Okay. Ich habe jetzt einfach so random reingeschossen. Und jetzt haben wir 4-2, oder? Also. Ja. Freddy hat sehr, sehr, sehr schnell aufgeholt. Stan hat leider verloren. Wegen des Filmen. Wegen der Filme. Schau mir Filme. Es tut mir leid. Ich bin enttäuscht. Der beste Antwort war Shooter gewesen, also. Weißt du, mit dem Herzen dabei sein. Weil du bist ja jetzt, ich weiß nicht, du bist nicht auf einer Wellenlänge. Ja. Ja. The Future. Aber wenn ihr mehr von diesen Videos alle seht, dann klickt doch auf Abonnieren und vergesst nicht, auf das Glocke zu drücken. Ihr dürft es passen. Und ja. Konnte kriegen. Herzlich willkommen zwischen neuen. Ah, fuck. Herzlich willkommen zwischen neuen. Ah, fuck, nein. Herzlich willkommen zwischen neuen Folge von. Nein. Herzlich willkommen, ich muss dir auch neu.